Servus, grüßt eich, hallo und Namaste. Wenn's emal die Schnauzen so richtig voll habts und an dicken Hals habts, dann hab ich genau die richtige Übung jetzt für eich. Die hat mir a ganz a liebe Freundin gezeigt. Die Holzhackerübung. Da nehmen wir die Füß breit auseinander, damit wir an festen Stand haben. Die Finger verschränkt ma ineinander. Dann nehmen wir einatmend die Arme nach oben und ausatmend mit einem kräftigen Mantra, dem Ha, ziehen wir die Arme nach unten. Und jetzt machen wir's. Ha! Ich find die super, ich bin ein totaler Freund von dieser Übung. Servus, pfiat eich und Namaste.